Dass sie so Angst hat, gell? Essen und Hände. Bravo! Super! So, nächste Runde. Wir haben das Bettel da mitten in den Weg gestellt, hm? Ich krieg' ein großes Stück. Focci? Die geht super, Schatzi. Emi? Ich krieg' doch ein großes Stück. Langsam, Schatzi. So, und mein Max? Ja, real ist Hintertür, gell? Ja, ja, ich vergiss kein Max mehr. Nein, nein, nur dass du es weißt. Ich hab' mich reingeführt. Mach's? Brav. Schatzi? Wo ist mein Schatzi? Na komm her, Maserle. Schatzi? Na, Schatzi komm her. Na geh' zum Papa, Schatzi. Mit Bewegung. Da ist ein Stückchen oben gefallen, Maserle. Ja, das findet er an der Mund. Da, nimm's. Brav, mein dickes Minchi. So, nachdem kommt der Rokki. Ja. Ein Zirkus, Rokki. Na quasi, meine Maserle. Mein Kleines. Wo ist mein Kleines? Ja, wo ist mein Herzpinki? Wo ist mein Herzpinki? Wo ist mein Herzpinki? Na siehle, komm her. Ein eigentlich, gell? Also ich weiß nicht, was der passiert ist mit Futter und Ätzen. Das ist unglaublich. Der ist blau, der ist da. Das ist ja der Bitzbuss, glaub ich. So, das bin ich. Der ist Bitzbuss. Na, der ist der Brassbuss. Gell, mein Schatz? Komm. Nimm mich. Nee, Ex. Komm her. Katzi. So, Schatzi. Schatzi. Na, muss er nicht. Schatzi. Jo, warte. Der Lesser ist brav. Sie ist so geduldig. Mein Schatz ist so geduldig. Und ich lebe das aus glücklich. Jetzt lebe ich dich an. So. Jetzt schieb ich dir auch. Das geht. Wuuuui. Wuuum. Du kannst dir helfen. Nein. Ich fahr doch knurret. Nein. Du glaubst du, dass wir hier machen. Bravi. Ist das gut? Ist das gut? Du 기대st. heute bin ich, klar. Tschindse. Was für heute. Was für heute ist das für heute.